Da war etwas, das nicht weg konnte. Ich träumte von den Strichen, schwarze, scharfe Striche. Ich schlüpfte zwischen ihnen durch und irrte umher. Sie fielen auf mich nieder, stellten sich mir in den Weg und umkreisten mich. Ich floh vor ihnen, auf der Suche nach ihm. Konnte mich nicht entscheiden zwischen hell und dunkel, zwischen Räumen und finsteren Tiefen, schwarze Kanten, Grenzen, Tunnel ohne Licht. Immer wieder, Nacht für Nacht. Ich träumte mich durch deine Macht, dein Zeichnen. Dein Bleistift war ein Zauberstab. Du hast eingefangen und festgehalten, was in und zwischen uns allen war. Das Unausgesprochene, das Verborgene, wie ein Spiegel. Mit scharfen Strichen hast du aufgedeckt, was darunter lag. Nichts entging deiner Hand. Dein Bleistift war ein Zauberstab. Er konnte heilen. Er konnte vernichten. Er konnte sagen, was nicht über unsere Lippen kam. Was nicht in unsere Herzen wollte, zeigte er uns. Schonungslos. Das war deine Macht, du stiller, lieber Mensch. Und jetzt bist du da. Ich kann dich so genau spüren, so deutlich wie noch nie seit deinem Tod. Du legst deine Hand auf meine Schulter und setzt dich zu mir aufs Schlachtfeld. Da bin ich, dort meine Schwester. Da steht deine Mutter und du. Da liegt unser Baby in seiner Wiege, unser Sohn, unsere Töchter. Sie sind alle da. Ich fahre über die Striche, die du gezeichnet hast. Erkenne die Gesichter, empfinde die Momente. Ein Papier mehr von Gesichtern. Lauter Seelen. Lauter Geschichten. Untertitelung des ZDF.